das ist jetzt auch das Stichwort. Jetzt darf ich nämlich begrüßen von der Hohe Mutalm den Wirten, und zwar Rudi Dollinger. Herzlich willkommen, grüß euch auf der Alm. Ja, lieber Rudi, ihr seid ja, glaube ich, erst vor kurzem so richtig hineingestartet in die Sommersaison, oder? Genau, wir haben am Freitag aufgesperrt, auch schon bei herrlichem Wetter, und für uns ist einfach jedes Jahr der U1 Frühschoppen der Start in die Sommersaison und heute ist einfach wieder gewaltig. Also auf alle Fälle sicherlich fleißig aufgegessen, also traumhaftes Wetter. Danke, dass wir jedenfalls auch immer mit dabei sein dürfen. Ich bin heute das erste Mal da, muss sagen, wunderschön hier bei euch. Was würdest du sagen, was zeichnet denn eure Alm hier, die Hohe Mutalm, besonders aus? Ja, ich meine, im Radio sieht man es nicht, aber wenn man bei uns auf der Terrasse sitzt, du hast den Rundblick auf 21 Dreitausender, die Gletscher, die ist sicher einzigartig, und was wir natürlich bei uns oben haben, die Gemütlichkeit, eine gut bürgerliche Küche und ja, einfach den Tag genießen. Ja, das kann man auf alle Fälle hier perfekt bei euch und auch in unterschiedlichster Art und Weise. Also ihr bietet die unterschiedlichsten Event-Locations quasi auch an. Genau so ist es. Also wir haben sehr viele Hochzeiten bei uns oben, vorwiegend Gäste, aber natürlich auch Einheimische, weil es natürlich ein besonderer Platz ist, aber auch Frühschoppen, Dämmerschoppen und so weiter und so fort. Also es ist fast alles möglich bei uns oben. Wunderbar. Und ihr habt auch einige Events schon geplant, da werden wir dann später noch ein bisschen mehr darüber hören. Vielen Dank also für den Moment, Rudi Dollinger.